Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Hä? Komisch. Mir kommt vor 80. Na komm. Ich will doch nur das eine Reh hier braten. Wir sind bei 80 %, du Armleuchterin. Abartig mit ihr. Ist das mal? Oh, schön. Die ist mal. Dann legst mal ab das Tierfett. Legst hierher. Dann legst mal ab, was, den kannst noch essen, der ist ja bald am Anus. Anuslav Klausowitsch. Das legst mal ab. Das legst mal ab und das legst mal ab. Einmal. Zweimal. Dreimal. Hier liegt das Tierfett. Hier dieser Kartoffel, den nehmen wir am nächsten Tag mit. Was hast du eigentlich noch so eingesteckt? Da könnten wir uns, na, das nehmen wir mit. Wasser braucht ma. Das lassen wir eingesteckt. Das lassen wir eingesteckt an Holz. Und ansonsten hätte ich mir gedacht, das legst noch ab. Ein bisschen. Ah, da fehlt mir Stoff. Ja, egal, das reicht für derweil einmal. Zack. Anziehen. Ja, schaut so nicht schlecht aus. Ah, die ist nass. Sei es drum. Ich hau sie jetzt so mal ins Bett. Ja, wir haben einen relativ guten Vorrat, sag ich mal. Sollte alles zusammen kein Problem darstellen. Ja, sie ist immer komplett und erwacht. Gib Wasserflasche. Gut, die Fackel tust mal weg. Dann warten wir hier nun ein paar Stunden. Drei. Dann schauen wir mal raus, was das Wetter so sagt. Sehr gut. Naja, wart noch eine Stunde. Ganz vertrauen tu ich dem Spiel nicht. Das habe ich jetzt eh schon mal formuliert, irgendwann mal. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Haben wir noch irgendwo Wasser? Wasser könnten wir uns eigentlich kochen, während wir unterwegs sind. 39 Kilo. Puh. Alter, warum habe ich so viel Scheißdreck dabei? Ach so, ich habe so viel Holz dabei. Ja, das macht natürlich den Unterschied, gell? Also ein bissel, ich leg mal einiges ab. Hilft nichts. Eins, zwei. Die nehmen wir mit. Lass ma hier. Lass ma hier. Hier. Angelköder möcht ich mir einen machen. Die legen mer ab. Die legen mer ab. Na, wir nehmen die zweite zur Vorsicht mit. Nähzeug legen mer eines ab. Eins, zwei. Das legen mer ab. Den Topf nehmen wir mit. Das haben wir dabei. Lassen wir da. Wir müssen irgendwann mal Inventur machen. Aber ich weiß nicht, wie ich das anstellen soll, da ich keine Ahnung habe, mit welchen Abkürzungen oder sonstigen Quatsch ich mich hier rumärgern soll. Wir hauen die weg. Das Buch lassen wir hier. Hier tun wir mal mindestens mal die Hälfte weg. Machen wir so. Hier tun wir mal die Hälfte weg. Hier tun wir die Hälfte weg. Oder knapp die Hälfte. Das lassen wir hier. Perfekt. So, gehen wir jetzt weg. Ah, hab ich den Schlafsack dabei? Ich Volltrottel. Ups. Yep. Die Kartoffel nimmst noch mit. Zum Naschen. Mal schauen, ob das jetzt so eine gute Idee ist. Ja, das Wetter sieht ja gar nicht mal so blöd aus, gell? Aber das Wetter kann hier in diesem Spiel immens schnell umschlagen. Ich hab überall nur 60 %. Wieso? Weißt was? Ich scheiß jetzt nen Anus drauf. Nein. Cool. Das ist so cool. Ich krieg gleich Hängestuhl. Jetzt hat's... Spiel, du willst mich ja verarschen, oder? Ein bisschen. Wo ist diese Kletterausrüstung? Ist dort hinten das Kletterseil. Okay. Oh. Brauchen wir. Da unten ist noch was. Boah, bei dem Spiel vergeht die Zeit, das ist so gigantisch. Und ich bin ja noch weit weg von Timberwölfen oder einem Puma. Hier sind Uns droht ein Blizzard. Ich dreh gleich wieder um. Wart a bissel. 15 Stöcke. Nö, jetzt beim Blizzard mach ich nix. Das Risiko geh ich nicht ein. Ich bin schon so weit gekommen und nö, das ist mir zu blöd. Den einzigen Ausflug, den ich mache, ist hierher. Genau deswegen. Nö. So, ich blase diese Aktion vorerst mal ab. Wenn ich nämlich eins gelernt hab, das Spiel ist relativ unberechenbar. Plötzlich stehst du vor dem Blizzard. Das will ich jetzt nicht. Was ist hier? Nichts, gell? Picknickplatz, wie groß ist diese Welt? Ich bin jetzt gerade am Überlegen, weißt du was, wir ziehen uns noch mal zurück. Das ist mir jetzt ein bisschen zu gefährlich. Warte mal. Eisloch. Eisloch erfordert geeignetes Eis. Aha. Was ist hier oben? Nichts, um nichts zu sagen, rein gar nichts. Na gut, Haben wir hier auch wieder gewonnen an Erkenntnissen. Ein bisschen. Aber warum? Aber es müsste eigentlich relativ warm sein, wenn ich mir das so anschaue. 6 Grad, das ist nicht wenig. Na gut, warmer Kaffee wär wahrscheinlich besser gewesen. Aber ich will da jetzt runter. Okay, zwei Kletterpassagen müssten es sein. Nee, also hier steige ich nicht ab. Ich werd gleich ganz durch runter. Und dann werden wir uns hier gleich markieren. Oder kartieren, wie es hier im Spiel so schön heißt. Genau. Was ist denn hier für eine Höhle? Haben wir noch genau eine Fackel. Ah! Aber egal, hier kann man, wenn's rein theoretisch ist, könnte man sich hier etwas ausruhen. Ja, aber wieso hab ich das jetzt aufgenommen? Brauch ich nicht momentan. Ich muss momentan etwas Gewicht sparen. Sollte genügen. Dann markier hier wieder. Ach so, das hat sich jetzt nicht auszahlt. Na wurscht. Aber da ist noch eine dritte Klettermöglichkeit. Ich hoffe, wir finden was zu schlafen, denn ich hab keinen Stoff dabei für diese komische Dingebums, Dingsbums. Naja. Ich muss mir unbedingt das angewöhnen, dass ich einen Stoff mitnehme. Boah, und ich hasse es, wenn ich in ein neues Gebiet komme, das ich nicht kenne. Das verunsichert mich ein bisschen. Naja. Ich geh gleich mal auf den Revolver, man weiß ja nie warum. Dort hinten ist was, wo wir übernachten können. Okay. Ist jetzt zwar nicht mit dem, was ich gerechnet hab, aber unsere Situation ist nicht beschissen, aber auch nicht gut. Sagen wir's mal so. Ja, es wird jetzt Zeit, dass wir dann bald uns dort hinlegen, Feuer machen. Und dann mal hier ein paar Tage übernachten. Erst mal außerhalb einer sicheren Umgebung übernachten. Ich weiß nicht, warum ich diese Steine immer einpacke. Das ist mir ein Rätsel. Hütte des Einsiedlers. Ja, ein Einsiedler bin ich auch. Sehr gut. Geil. Feuer machen. Na komm. Das wird doch wohl hinhauen, oder? Wenn ich grad mit allen gerechnet hab, aber mit dem nicht. Auch schön. Iss die mal. So. Ah, hier noch eine Schlinge. Ja, die hat uns vorher nicht schon gebracht. Oder beim ersten Mal, beim ersten Versuch hat uns die schon nichts gebracht. Also wieso soll's jetzt funktionieren? Also das Spiel, der Gag war wow. Meine Begeisterung für den Gag hält sich in Grenzen, ehrlich. Was ist hier drin? Nähzeug. Ah, die Nacht kommt. Das wird lustig. Hagebutten, Rehkadaver. Sehr schön. Was ist hier hinten? Hier gibt's ziemlich viel Hagebutten, gell? Ja, ich weiß, jetzt wird sie müde. Hier ist nichts. Gut zu wissen. Und überladen ist sie auch grad. Also, dass ich diese Steine mitnehme, das ist irgendwie, weiß ich nicht. Das ist irgendwie schon, weiß ich nicht, das ist, ja, tief verwurzelt. Okay. So. Ah. Ablegen. Ja, wir werden mal hier eine Zeit verbringen. Ist den? Gipfelbrause. 17 Minuten. Na wirklich, das hätte ich jetzt nicht gewusst. Dass es bald finster wird. Aber hier ist ja fast nichts. Oh. Geil. Okay, passt. Den können wir auch noch zerlegen. Boah. Wart a bissel. Ich leg die auch ab. Hä? Ach so, die sind ja hier drinnen. Sieht so toll aus. Bin ja mal gespannt, ob man hier so offen überlebt. Und wenn ich draufgeh, scheißegal, fangen wir nochmal von vorne an. Wow. Perfekt. Hagebutten. Trink den und dann geht's dir wieder viel besser. Ja, ich leg sie mal hin. Mal schauen, ob wir überleben. Bin gespannt. Jetzt hat sie einen Hunger. Schauen wir mal, ob das geht. Sei's drum. Essen wir mal was. Und dann werden wir uns was zu essen organisieren. Toll. Wart a bissel, wie lang? Eine Fackel haben wir nur hier. Ich leg sie noch mal 2 Stunden hin. Entschuldigung. Sehr schön. Dann habe ich dort irgendwo einen Wolf gesehen. Wie schaut's bei ihr mit dem Gewicht aus? Ja, nicht so schlecht. Ah, hier muss ich mich gewöhnen dran, dass ich speicher beim Schlafen oder Hinlegen oder Warten. Sonst ist nämlich der ganze Spielfortschritt am Arsch. Was ist denn hier? Was denn? Häschen? Dort ist ein Wolf, wenigstens mal einer. Das sieht nicht so schlecht aus. Nichts zum Zerlegen, toll. Wir kartieren hier mal. Ach so, schade. Der Wolf ist dort. Ich gehe jetzt noch ein Stück da runter. Mich würde nur interessieren, was hier noch ist. Aber darf ich ehrlich sein? Ich glaube, wir packen in Kürze wieder zusammen, gehen wieder hinauf zum Bauernhof. Das könnten wir aber, na, das machen wir beim nächsten Mal. Wir packen zusammen, eine Nacht bleiben wir noch hier. Weil hier ist nichts, was mich irgendwie bewegt, da zu bleiben. Kack. Ja, hier ist nichts. Packen wir uns zusammen und dann spazieren wir in Richtung Rätselsee. Ja, hier ist nichts. Nichts, was mich irgendwie bewegt, da zu bleiben. Nö. Außer Hasen, ein Wolf und nichts. Ist noch mal ein bisschen was? Ja, danke. Hat sie einen Kaffee dabei? Ja, trink den mal. Aber wie gesagt, hier ist nichts, was mich irgendwie reizen würde. Was ist hier hinten? Oh,